Servus die Mauern, grüß euch die Burm, und ich bin heute wieder mal ein bisschen unterwegs. Möchte auf den Hausberg rauf und möchte da gerne ein kleines Lagerfeuerchen machen. Einfach nur so zum Relaxen. Schauen wir mal, gestern hat es ja ordentlich geschüttet. Schauen wir mal da ein Feuer auf den Gang bringen. Also, gehen wir. Jetzt bin ich wieder mal bei der Feuerstelle angekommen. Schaut ja recht gut aus hier noch. Ja, schauen wir mal, ob wir hier was finden. Hier findet ihr sicher ein bisschen abgestorbenes Holz, was wir brauchen. Der ist abgestorben, der liegt hier vor sich hin. Den werden wir mal mitnehmen. Meine MFH-Spannsäge dabei. Und jetzt bauen wir die mal zusammen und dann schneiden wir mal das Holz. Und nun kommt mal der Bärentöter zum Einsatz. Überhaupt kein Problem, Freunde. Der macht das tot. Eine optimale Größe dafür. Alles hergerichtet. Großes und Kleines liegt auch da. Natürlich nehme ich wieder mal ein Wattebett. So. Ja, und bei einem Lagerfeuer braucht man natürlich auch ein Käfchen. Und diesmal werde ich mir wieder ein 3-in-1 genehmigen. So, hier glaube ich auch mit. So, da. So, den habe ich mir jetzt schon verdient. Prost, Freunde! Ja. So. Alles sauber gelöscht, wie es sich gehört. So, Feuer ist aus und jetzt gehen wir wieder heim.
Da schön langsam abwärts Richtung nach Hause. So Freunde, bin ich wieder angekommen am Fuß der Rocky Mountains. Hat mich wieder mal sehr gefreut, dass ihr wieder dabei wart. Ich wünsche euch noch eine schöne Zeit und in diesem Sinne, Servus die Mauen, viert euch die Burm.